Martin und herzlich willkommen zurück zu Brelegant. Also wir haben letztes Mal einmal gewonnen, einmal verloren und einmal unentschieden gemacht. Und das alles nur, weil ich so scheiße unkonzentriert worden bin. Einfach nur scheiße. Also wir haben noch 7 Spiele Zeit, um 12 Punkte zu holen, damit dass wir aufsteigen. Das heisst, wir müssen viermal gewinnen. Das ist zwar machbar, aber sicher auch nicht ganz so einfach. Weil immerhin sind wir in Division 4. Noch eine kurze Info, und zwar werde ich am 28.07., das ist übrigens ein Donnerstag, wieder live streamen. Am 27. September kommt FIFA 17 und bis dann will ich einfach in der obersten Liga sein. Weißt du, denn wenn du Brel auf der Straße siehst, kannst du sagen: "Hey Brel, wir sind im Fall in Liga 1 mit dir." Und er sagt: "Wer bist du? Was willst du von mir?" Das ist das Team, ich habe überhaupt nichts geändert, weil ich habe nur irgendwie 1200 Münzen. Von dem her, wir sparen jetzt einfach weiter und geben nachher alles zusammen im Livestream aus. Und ja, Sebastian, ich weiß, ich soll den verfickte Scheiß Yaya Touré kaufen. Aber das Problem ist, das versaut mir doch die ganze Chemie. Vielleicht basteln wir da doch noch da rein. Überlegt euch also schon mal jenste Spieler, die ich dann im Livestream soll einkaufen soll, und schreiben mir sie in den Kommentar. Aber ich habe wieder mal genug gelabert und wegen dem suchen wir jetzt den ersten Gegner. Gegner Nummer 1, das ist ein Team, wo ich schon ein bisschen Angst habe. Fuck, Iniesta und Kroos, weißt du, so ein gefährliches Mittelfeld. Außerdem jetzt draussen etwa 35 Grad, ich wäre viel gescheiter in der Badi oder so. Aber ich bin halt ein Gamer und wegen dem hocke ich viel lieber drinnen und zock FIFA. Und wir spielen daheim, ich sehe mein Haus! Es wäre ganz wichtig, wenn ich hier einfach könnte ziemlich schnell mal in Führung gehen. Hoi, das ist in einer relativ gefährlichen Position. Was machen wir da? Komm, jetzt machen wir nur einen kleinen Lupfer und dann laufen wir mit dem Shaqiri rein. Musst jetzt schauen. Einfach einen kleinen Lupfer. Nein! Komm, schönes Flänkchen. Jetzt auf den Aussenpfosten. Nein. Wir sind einigermaßen ausgeglichen. Im Fall ohne Scheiß. Es ist nicht so, als hätte er jetzt sonderlich gut gespielt oder irgendetwas bis jetzt. Oh, jetzt ist er drin, jetzt ist er drin. Spiel's Pässli. Nein! Oh! Wieso geht er nicht rein? Lauf, Embolo! What? Das Gute ist, ich glaube, der Typ hat nicht wirklich eine Ahnung, was er gegen mich machen soll. Ich verteidige ganz okay. Also man kann nichts sagen, das Game ist fucking spannend. Ja, Embolo, komm! Komm, schön vorgelegt. Und jetzt komm in die linke Ecke. Nein, ja! Was ist das? Was ist das vom fucking Thomas Müller? Statistik ist mäßig, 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 mäßig. Aber ich glaube, es repräsentiert auch das Resultat. Nein! Oh ja. Richtig, oh ja, oh. Oh! What the fuck? Was macht der Xhaka? Ich weiß nicht mal, was ich da gedrückt habe. Schau mal, er nimmt den Ball auf und macht ihn dann rein. Yes! Als ob ich das extra gemacht hätte. Weißt du, das ist einfach ein verdammter Witz, das Goal, aber scheißegal. 1-0 für den Jodel-Club. Schau, der hat eh seinen Controller kaputt gemacht. Hey, wir können den Götze wechseln. Nehmen wir den Kagawa rein. Was machst du? Drück mal Start, damit es weitergeht. Huja! Was für ein fucking Save vom Sommer. Oh, fuck. Was ist das für ein Fuck-Goal, Mann? Es ist nicht mal gut. Es ist nicht mal schön, ey. Was ist das für ein Scheiß? Yes, komm jetzt und jetzt eine Flanke. Shaqiri. Nein! Weißt du, bei ihm wäre doch der garantiert rein. Ane, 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 ane. Warum? Genau das ist das Problem mit dem Fuck-Game. Genau das ist das Problem. Oh, yes. Nein. Nein. Ja. Yes! Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you! Schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt. Das ist einfach nur schön gewesen. Und das Pässli ist auch wirklich gut. Ah, fuck! Mit diesen beschissenen Unentschieden kommen wir einfach nicht weiter. So ist das Ganze für nix. Ich meine, wir haben fangs 5 Punkte in verdammten 4 Spielen. Sorry, das können mein Grosse mit verbundenen Augen besser. Es ist eine hure komische Teamzusammenstellung. Mega schlechte Chemie, aber fucking gute Spieler. Also eins ist schon mal klar, das ist einer, der sehr gut verteidigt. Alter, ich habe doch das Pässli schon lange gespielt. Ja, Müller. Komm. Komm, komm, mach doch das Goal, Müller! Ohne Scheiß, Dudes, das Game ist scheiße langweilig. Es passiert überhaupt nichts. Gib Ball! Oh, Shaqiri! Oh, Shaqiri! Nein. Kann da einer bitte an, kann da einer bitte an. Raus! Nope. Oh, was ist das für eine Clearance? Was ist das für eine Fuck Clearance? Danke, der Jan hat uns gerade verdammt nochmal das ganze scheiß Game gerettet. Und rein, komm. Der muss rein, komm, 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 komm. Oh! Die Statistik ist genauso ausgeglichen, wie das Game langweilig ist. So, der Kagawa ist wieder für einen Götze rein. Ich kann das Super Mario ein bisschen auf der Bank hocken. Weißt du, was mich am meisten aufregt? Dass der Fucker mit dem Team ja eigentlich mega schlecht dran ist, weil er hat null Chemie. Und trotzdem spielen sie gar nicht so schlecht zusammen, weißt du? Schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt. Da draussen sehe ich den Shaqiri, der spielt rein und der macht rein. Müller! Das Game ist zum Zuschauen wahrscheinlich verdammt langweilig, aber für mich ist es spannend, weil es läuft etwas. Schürrle und Müller sind draussen, dafür der Kostic und der Stocker drin. Alter, wie kommt der da durch? Wieso ist der da noch drin? Wieso hat der den Ball noch? Wieso hat der den Ball noch? Ich kann nichts machen, der Typ verteidigt wirklich gut. Penalty! Breel, Breel, Breel. Jetzt dürfen wir es einfach nicht versauen. Wir dürfen es nicht versauen! Wuhuhuhu! Ah, herrlich, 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 herrlich. Das habe ich jetzt gebraucht. Oh, und das ist 2-0. Nein, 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 nein! Der Embolo hat noch das Füßchen drin, hast du gesehen? Yes! Der Penalty ist zwar auch nicht ein schönes Goal, aber es ist mir scheißegal, wir brauchen Punkte so fucking dringend. Ja, sorry, aber wenn ich das nicht gewonnen hätte, dann wäre wirklich was schief gelaufen. Also, das ist die Ausgangslage. Wir haben 8 Punkte und es bleiben 5 Spiele. Und wir müssen nochmal 8 Punkte holen. Das heisst, dreimal gewinnen oder zweimal gewinnen, zweimal unentschieden. Wir haben 2587 Coins. Am 28.07. wird wieder hier auf YouTube live gestreamt. Und wir steigen dann auch in die fucking dritte Liga auf. Und dort hört es nicht auf, weil das Ziel ist Liga 1. Der Jodelclub Martin schafft das. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann, tschüss! Ich weiß nicht, wenn wir noch mal schauen. Das müsste schon machbar sein. Laurent! Also gut, dann gehen wir halt nicht unten durch. Was machen wir denn? Gibt es da irgendeine Möglichkeit zum Raufkommen? Ja, super. So ist es natürlich nicht schwer. Was ist los? Lauf, Mario, lauf! Es ist viel zu kompliziert, Mann! Was soll denn die Scheiße?